Moinsen Menschen, der dicke Mann ist wieder da. Raus aus dem Keller, rein in eure Empfangsgeräte. Heute mit diesem Set hier, Stargate Atlantis Franchise. Ein Paddeljumper. Es ist nicht das Gateship 1, nein, es ist ein Paddeljumper. Ganz, ganz wichtig. Was damit los ist, zeige ich euch nach dem Intro. Geht's los. Hoppla! Der Stargate Atlantis Paddeljumper von AliExpress. Es ist ein Mock. Und es gibt es in verschiedenen Varianten. Das hier ist die günstigste Variante für Pi mal Daumen 45 Euro. Kommt immer ein bisschen drauf an, was die gerade für Rabattaktionen haben da. Ihr kennt das vielleicht auf AliExpress. Es hat ungefähr 1200 Teile. Das macht bei einem Preis von circa 45 Euro einen Teilepreis von ungefähr 3,7 Cent. Wiegen tut das Ganze 777 Gramm, kein Witz, echt wahr. Und da kommen wir dann auf einen Kilopreis von ungefähr 5,8 Gramm pro Teil. Das erstmal zu den Kosten. Eine Artikelnummer gibt es dafür nicht, denn die habe ich einfach nicht gefunden. Oder ich bin blind oder beides. Kommen wir kurz zu den Maßen. Das Schiff ist ungefähr 27 cm lang. Es ist ungefähr 15 cm hoch und circa 20 cm in der Tiefe. Einen Karton kann ich euch an der Stelle nicht präsentieren, denn das Set wurde einfach geliefert in einer Plastiktüte. Und eine gedruckte Bauanleitung gibt es auch nicht. Man bekommt einen Code und kann sich dann die Bauanleitung als PDF runterladen. Das ist allerdings nicht weiter schlimm für mich. Ich persönlich baue ganz gern mit einer PDF-Anleitung und das mit dem Runterladen hat auch alles 1A funktioniert. Die Bauanleitung als solches ist relativ eindeutig aufgebaut. Es gibt jetzt keine großartigen Logikfehler in der Bauweise, in den Bauschritten. Das ist alles völlig okay. Das Einzige, was ich da wirklich zu bemängeln habe, ist, dass die Steine als solches nicht bezeichnet sind. Also beziehungsweise, wenn ich jetzt ein Plate habe, 2x10 oder 2x12, andere Hersteller schreiben dann dran 2x10, 2x12, 2x14. So eine 2x4er, die erkennt man auf dem Bild so, das sieht man direkt auf den ersten Blick. Bei einer 10er oder einer 12er muss ich halt jedes Mal nachzählen und das ist was mich so ein bisschen nervt. Es gibt da extra so Matten für, die kann man sich auf den Tisch legen und dann den Stein da drauflegen und dann sieht man, oh ja, das ist ein 10er, ein 12er. Extra so Mocker-Matten. Voll geil. Bin ich bereit dafür, 75 Euro zu bezahlen? Ja, auf gar keinen Fall. Gut, wir schnacken aber gar nicht mehr großartig lange, sondern gehen rüber in die Detailaufnahmen. Und bei den Detailaufnahmen gibt's heute mal was Neues. Ich freue mich schon. Ich schalte rüber. Achtung, festhalten. So, guckt euch das an. Ich habe mir eine Fotobox gegönnt, um das besser präsentieren zu können und einen elektrischen Drehteller. Ich hoffe, euch gefällt es so. Ich finde es ganz super. Und wir können uns jetzt das schön angucken, wie sich's schön dreht. Und man sieht es von allen Seiten. Und ach, es ist einfach toll. Ich freue mich. Wir sehen also hier das Schiff in Gänze, in der Totale, von allen Seiten. Und ja, das erstmal dazu. Wir gehen weiter in die Detailbilder. Hier habe ich das Ganze nochmal von der Seite fotografiert. Da kann man dann auch schön sehen, welche Applikationen sind dort angebracht, wie detailreich ist das Ganze. Ich finde es eigentlich relativ gut gelungen. Das passt auch sehr gut zu der Optik von der Serie. Es gibt dieses Set auch noch in anderen Variationen mit einem Stand, mit einem extra Stand. Es gibt noch ein Gate dazu und es gibt den Paddeljumper in einer anderen Farbvariation, wo noch so ein bisschen grün, dunkelgrün und hellgrün eingebaut ist. Das hat er ja tatsächlich in der Serie. Gerade wenn die so durchs Licht fliegen, sieht man an einigen Stellen, dass es da Farbakzente gibt. Das hier ist jetzt allerdings das günstigste Set in der Runde und es ist halt komplett grau. Hier mal von hinten habe ich versucht, so ein bisschen rein zu fotografieren, damit ihr sehen könnt, der Innenraum ist gefliest und es ist so ein bisschen dieses Laufgitter auch nachempfunden. Der Farbunterschied, den ihr da jetzt erkennt, das ist natürlich dem Winkel und der Belichtung geschuldet. Keine Panik, das ist also tatsächlich keine Farbabweichung in den Steinen. So, hier habe ich versucht, ein bisschen mehr in den Innenraum zu fotografieren, damit man den Ausbau ein bisschen besser erkennen kann. Wir haben hier die Sitzbank an der Seite und wir haben die 4, sagen wir mal, Crew-Sitze. Das ist ganz nett gemacht. Das Ganze ist so ein bisschen im Minifigurenmaßstab gehalten.
Und hier das Ganze nochmal von vorne. Da könnt ihr die Scheiben sehen. Da sind jetzt zwar 1, 2 Katzenhaare drauf und ein bisschen Staub, aber Kratzer oder so ähnliches habe ich tatsächlich nicht gefunden. Ihr seht vorne dieses Viertel-Pizza-Stück, was dort angebracht ist. Da gibt es tatsächlich eine leichte Farbabweichung, wie ihr hoffentlich sehen könnt. Das ist aber alles vollkommen nicht dramatisch. Jo, das war's im Prinzip so auch jetzt schon mit den Detailbildern. Ich schalte mal wieder hoch. Achtung, festhalten. Tja, normalerweise zeige ich an dieser Stelle einen Schnelldurchlauf. Da ist mir leider ein kleines Malheur passiert. Ich habe die Hyperlapse auf dem Handy aus Versehen gelöscht. Das ist unwiederbringlich verloren gegangen. Und leider habe ich auch keinen Live-Baustream gehabt auf Twitch. Deswegen könnt ihr das jetzt nicht nachvollziehen, wie der Bau als solches gewesen ist. Tut mir leid an der Stelle. Ja, manchmal passiert sowas und da habe ich jetzt mal wieder reingeschissen. Kommen wir zur Bauerfahrung. Gab es irgendwelche Probleme? Ich sag mal, für das untere Drittel überhaupt nicht. So das Grundgerüst der Kabine und wie das alles gemacht wird, das war alles super. Die Seitenteile sind auch noch vollkommen okay zu bauen. Die werden halt so dran geklickt und dran gemacht. Man baut erst Plates und macht da die ganzen Dekoteile drauf und dann wird das anschließend an diesen Korpus angebracht. Das ist auch alles vollkommen okay. Hier die Front, da wird euch gesagt, man soll das relativ früh in der Bauanleitung schon einsetzen. Da kann man durchaus ein bisschen länger mit warten, denn auf dieser Seite ist die Verkleidung, hängt nur an einer Noppe und wenn ihr das so früh einbaut, das fällt euch ständig wieder raus. Das ist ein bisschen nervig. Wartet mit dem Anbau der Teile wirklich länger. No, God! No, God, please, no! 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 So, und da kommen wir zum nächsten, denn ich bin jetzt hier einmal kurz gegengekommen und schon ist etwas abgefallen, nämlich eine von den Gondeln. Die Gondeln, diese beiden, hängen tatsächlich echt nur an 2 Noppen und das ist von der Konstruktion her, ist das schon ein bisschen was und es ist ein bisschen viel Gewicht. Wenn die Dinger dran sind, geht es. Ich habe den Gondelträger, der hängt eigentlich auch nur mit 2 Noppen da dran. Das habe ich jetzt mit einer 1x6er Plate noch ein bisschen anders gelöst und ein bisschen stabiler gebaut. So funktioniert das dann einigermaßen. Und die Gondeln als solches werden einfach echt nur mit 2 Noppen dran gemacht. Ich setze die jetzt einfach mal wieder hier dran. Na komm schon. So. Und dann hält das, solange man nicht drankommt. Und das ist tatsächlich auch jetzt schon Teil des Fazits. Dieses Set ist kein Einsteiger-Set, also bei weitem nicht. Die Teile, die jetzt dran sind, die sind teilweise mit einer Noppe dran, mit einer C-Clamp, teilweise, auch wenn sie ein bisschen schwerer sind, mit 2 Noppen. Die Dachkonstruktion ist was, das funktioniert für Mocker, das funktioniert für Leute, die sich jeden Tag hinsetzen und irgendetwas bauen. Die kriegen das wahrscheinlich alles problemlos hin. Das haben die meisten aber ja nicht. Ich auch nicht. Deswegen habe ich mich stellenweise auch schon ein bisschen schwer getan, dieses Set so zusammenzukriegen. Es ist nicht stabil. Es ist ein Displaymodell, das stellt man sich hin und fasst es nach Möglichkeit einfach danach nicht mehr an. Dann ist es alles okay. Ich glaube, mehr möchte dieses Set an der Stelle auch nicht sein. Das ist nicht zum Swooschen gedacht, es ist nicht zum Spielen gedacht, es ist zum Hinstellen gedacht und das kann es relativ gut. In Sachen Preis gibt's da ja an der Stelle nichts zu meckern, so 45 € für 1200 Teile ungefähr. Das ist schon okay. Viel mehr muss es ja letzten Endes auch nicht können. Also mir reicht das so, ich bin damit einverstanden. Man darf halt nicht drankommen. Ist wie es ist. Die Steine als solches kommen, glaube ich, übrigens von GoBricks. Zumindest war das irgendwo auf der Plastiktüte drauf gedruckt. Die Klemmkraft ist okay, wenn jetzt nicht gerade ausgerechnet ein bisschen mehr Gewicht an nur 2 Noppen hängt. Das schaffen die einfach nicht. Aber ansonsten gab es da so erstmal nichts dran auszusetzen. Die Steinequalität war vollkommen in Ordnung und auch die Farbabweichungen halten sich total in Grenzen. Es ist hier und da mal ein Stein, gerade so bei diesen Einser-Geschichten, der ein Tacken heller ist als der Rest, aber das ist
vollkommen und vor allen Dingen in Referenz zu dem Preis vollkommen in Ordnung. Ja, ich glaube, allzu viel mehr gibt's an der Stelle tatsächlich gar nicht zu sagen. Das ist ein relativ kurzes Video heute, weil ja, ich halt reingeschissen habe bei der Hyperlapse oder beim Livebau. Naja, irgendwas ist ja immer. Viel mehr gibt's an der Stelle nicht zu sagen. Sollte euch das Video trotzdem gefallen haben, lasst gerne einen Daumen nach oben da oder ein Abo, folgt dem Kanal und guckt auch gerne mal auf Twitch vorbei. Meine Social Media Kanäle, die anderen sind auch unten in der Videobeschreibung verlinkt. Bis dahin bleibt mir nichts anderes zu sagen als danke fürs Zuschauen. Wir sehen uns hoffentlich im nächsten Video. Ich bin erstmal wieder raus aus euren Empfangsgeräten, rein in den Keller und sage Tschüss bis zum nächsten Mal. Rinjauen. 6-7. Ich habe keine Ahnung, ob ihr das hört, aber hier läuft in der Wand, geht ein Rohr runter, wo das Abwasser von der Dusche und was weiß ich, von oben überall runterläuft. Und genau dann, wenn ich hier natürlich aufnehmen will, geht wieder irgendeiner duschen. Mann, irgendwas ist immer, Alter. Jetzt geht schon wieder das Wasser. Entweder springt die Heizung an oder das scheiß Wasser läuft am Rohr runter. Demnächst ist hier einfach Dusch-, Tack- und Heizverbot. Läuft schon wieder Wasser. Junge, jetzt gehe ich da mal hin. Ist jetzt auch mal gut gewesen mit die Wasserspiele da oben oder was? Diese Tür macht mich auch wahnsinnig. Ich bin die Ruhe selbst. Ausgeglichen, freundlich, hilfsbereit. Schön. Das Leben ist schön. Jetzt springt die Heizung an, Digga.